Erinnerst du dich, dieser Augenblick, als hätte die ganze Welt den Atem angehalten? Die Regentropfen schwebten in der Luft, die Vögel unterbrachen ihren Flug. Autos, Maschinen, Mopeds, Geigen hielten inne und sogar die Menschen, statt zu plappern, schwiegen. Es war so still. Es war so wunderbar still. Und wenn wir uns heute einander in die Augen sehen, erinnern wir uns an diesen Augenblick, an dem wir damals gemeinsam losmarschierten, du und ich. All die Tage, die wir zusammen erlebten, an denen wir Hand in Hand über eine Wiese liefen. Ich spüre dein in den Arm nehmen und höre dich sagen, komm her, ich erzähle dir eine Geschichte. Meine Tränen in deinem Taschentuch, mein Kummer und dein Trösten. Meine Träume und deine Wirklichkeit. Und wenn du mich vor Liebe angesehen hast, wurde es so still, so wunderbar still. Ich würde dich doch so gern jeden Tag meines Lebens feiern, aber dazu fehlt mir die Zeit, meine ich. Ich würde mich so gern jeden Tag an diese unendlich vielen Augenblicke erinnern, wo wir uns so nahe waren, aber ich bin zu weit weg, denke ich. Ich würde deinen Geschichten so gern zuhören, so wie du es damals getan hast, aber ich muss meine Ohren mit so vielen teilen, sage ich. Ich würde dich doch so gern in meine Arme nehmen und mit dir gemeinsam diese Stille erleben, diese wunderbare Stille des Augenblicks, die es nur zwischen Mütter und Kinder gibt. Aber meine Welt ist so laut geworden. Nun gibt es aber dieses kleine Märchen von der Stille, das uns wie eine Zeitmaschine, losgelöst von Zeit und Raum, zusammengeführt hat. Dich um mich. Und wer weiß, vielleicht wird dieses kleine Märchen ja wahr und ich kann dir von ihm erzählen, damit wir uns gemeinsam erinnern an diesen Augenblick, als die Welt für dich den Atem anhielt.